Wake Up ist einer meiner Lieblingssongs und ich weiß noch, wie glücklich ich war, als wir aus dem Studio rausgehen. Und es hat ganz anders angefangen. An diesem Tag weiß ich noch, bin ich fast ohne eine Idee rein. Ich wusste nur eins, ich will einen positiven Song machen. Ich will was machen, was mir gute Laune macht, was uns gute Laune macht und was euch da draußen gute Laune macht, weil wir haben alle schwierige Zeiten hinter uns, die einen mehr, die anderen weniger. Ich hatte irgendwie das Gefühl, es braucht nicht nur ich, ihr andere, meine Freunde, wer auch immer, auch einfach gute Launemusik. Und ich finde einen gute Launesong wirklich schwierig zu machen. Ich habe aber tatsächlich immer zu der Zeit, ich habe immer New Orleans Jazz gehört oder New Orleans Swing besser gesagt, sondern ganz viel mit so Brass und Bläsern und da war auch so Rap drin und ich hatte so Bock auf Bläser, Brass und ich bin reingehaut und habe gesagt, okay, wir machen einen gute Launesong, wir machen einen für die Zeit nach dem Lockdown, wenn wir alle wieder leben können, wenn wir alle wieder lebendig uns fühlen und vor allem, wenn wir wieder lebendig sein dürfen oder uns zumindest ins Leben begeben dürfen. Es ist einfach ein schöner Song, um zu sagen, okay, stopp, jetzt reicht es, ich will das nicht mehr. Ich bin jetzt wirklich bereit aufzuwachen, ich bin bereit, ich habe keine Lust mehr, abwesend zu sein. Ich habe keine Lust mehr, mich zu verstecken oder einzuschließen oder mich in mein Schneckenhaus zurückzuziehen, sondern ich will jetzt leben. Also das ist der Paradesong für Straßenmusik. Ich hoffe, dass der Song gespielt wird auf der Straße. Ich habe immer die Vision gehabt von einer Brassband, die den spielt auf der Straße und die Leute tanzen dazu. Wenn diese Vision in Erfüllung geht, dann bin ich sehr, sehr, sehr glücklich. Ich hoffe, ihr helft mir dabei.